Hallöchen! Ich bin gerade mal wieder mit dem Hund unterwegs. Huch, oh Gott! Hier ist es richtig matschig. Wie kommt das bloß? Ja. Ich habe auch extra Gummistiefel angezogen, weil wir jetzt in den Wald gehen, ein Stück hier rein. Ja, da ist tatsächlich ein Weg, aber man sieht es gar nicht durch den Kamera. Heute ist, Dienstag. Heute ist Dienstag. Das Wetter ist grau und grau. Ganz was Neues. Ich habe mir gedacht, ich achte jetzt mal ein bisschen vielleicht besser darauf, dass das nicht so wackelt beim Film, was gar nicht so einfach ist, wenn man das nicht gewohnt ist. Und boah, ist das matschig hier. Oh ja, vielleicht auch auf mich halten. Das ist halt auch noch gar nicht so einfach für mich. Ne? Ja. Heute ist auf jeden Fall ein komischer Tag. Irgendwie. Heute sind mir schon ganz abgefahrene Sachen widerfahren. Also was heißt widerfahren, aber ich habe heute schon ganz abgefahrene Sachen erlebt. Irgendwie. Ist das schön oder ist das schön? Ja, total abgefahrene Sachen. Ich werde da auch mal einen kleinen Ausschnitt, also wirklich einen Mini-Ausschnitt von einblenden, was heute so passiert ist. Eine Sache zum Beispiel, die mich extrem aufgeregt hat. Naja, da war halt so einer von der, ich weiß gar nicht von welchen Werken auch immer, und hat bei uns die Kläranlage abgepumpt. Das war mal wieder nötig. Und so. Und ja, dabei hat der liebe Mensch ganz schön hart einen Teil meines Gartens oder unseres Gartens, also wo meine Terrasse ist, halt ganz schön zerstört. Jetzt nicht mutwillig oder so, glaube ich nicht. Aber es ist auf jeden Fall ein Schaden davon gewesen. Und also jetzt nicht so mega heftig, aber mein Zaun ist halt, den ich mal selbst gebaut habe, der ist halt komplett rausgerissen worden durch diese riesigen Schläuche, mit denen das halt abgepumpt worden ist. Und halt die Blumen sind ziemlich kaputt dadurch. Naja, ich habe auf jeden Fall eine ganz kleine Sequenz davon aufgenommen und ja. Ich wollte mal zeigen, und zwar war gerade der Mensch vom Kläranlagen abpumpen Gedöns bei uns und hat hier netterweise die Kläranlage abgepumpt, was total super ist und uns sehr weiterhilft. Und er hat dabei das hinterlassen. Ich habe halt überlegt, wir haben als Wohngemeinschaft überlegt, ob wir da uns irgendwie beschweren sozusagen oder beziehungsweise das halt anmerken, was da passiert ist. Aber ich weiß nicht. Der Typ hatte wahrscheinlich auch einen mega schlechten Tag. Also der hatte schon nicht so gute Laune, als er ankam. Und ich weiß, das ist jetzt keine Entschuldigung, aber es ist ja jetzt auch kein Riesenschaden entstanden und es ist niemand verletzt worden. Und wir haben eine leere Kläranlage, was ja schon mal sehr positiv ist. Ja, das ist komisch gewesen. Dann war ich heute ein bisschen unterwegs. In der Stadt. Ja, ansonsten, wie geht's mir? Mir geht's gut. Ja. Ja, nochmal gegenpinkeln. Oh Gott. Ja, das ist krass. Es hat nämlich richtig viel geregnet. Oh, das ist sonst nicht so heftig. Das ist ja schon ein eigener See fast. Ich gehe da mal eben durch. Fertig. Ja, ansonsten. Ja, mir geht's gut. Habe ich schon gesagt. Es ist, wie viel Uhr haben wir es denn jetzt? Haben wir es
gleich 5:45. Ja. Oh, ein Pilz. Da, aua. Da ist ein Pilz. Und da ist noch einer. Ist ja süß. Ja, ist super schön hier, ne? Hier ist das Moor, also hier ist Moorlandschaft. Das ist ja auch süß. Kann man das erkennen? Da hängt ein Blatt in der Luft. An einem Spinnenweben. Und ich habe mir überlegt, ich habe Lust, ein Fragen- und Antworten-Video zu drehen. Nee, das ist was anderes. Warte mal, das heißt 50 Facts About Me, genau. 50 Fakten über mich. Das wollte ich heute noch drehen. Eventuell. Also das habe ich mir auf jeden Fall vorgenommen. Und mal gucken. Ja. Es ist auf jeden Fall ein ganz tolles Wetter. Morgen soll die Sonne wieder scheinen. Das wäre ja immer was. Da würde ich mich sehr freuen. Und jetzt hier runter. Kann man das erkennen? Naja, geht so, ne? Hui, das ist rutschig. Leute, hier ist ein Abenteuer, hier spazieren zu gehen. Boah, krass. Huch! Ja, gut, dass ich Gummistiefel anhab. Und ja, wir gehen nämlich gerade zum Wasser, weil er liebt das. Alice? Geh los, geh rein. Geh los. Oha. Oha, was ist denn hier passiert? Der Wasserspiegel ist total gesunken. Krass, also diese komischen, diese Sandhaufen da, die sind sonst eigentlich nicht, die sind sonst halt unter dem Wasser. Krass. Also hier ist der Wasserpegel, sagt man das, ganz schön gesunken. Und da vorne ist er gestiegen. Abgefahren. Ja, das ist hier der Wald. Hier bin ich öfter mal mit dem Hund, weil er so gerne im Wasser ist. Und ich habe Augenringe, Leute. Ich habe irgendwie keine Lust mehr. Ich würde eigentlich lieber wieder zurückgehen. Ja, das ist irgendwie auch nicht so das Wetter zum langen Spazierengehen vom Gefühl her. Naja, ich will ja nicht die ganze Zeit immer nicht mich nur beklagen. Nicht? Ich bin ja glücklich, ich bin gesund. Und ich habe einen Hund. Das war jetzt mega der krasse, poetische, was auch immer. Man sieht den Hund auch gar nicht mehr. Oh, das ist so schön grün da hinten. Ja, also ich habe mir eigentlich gedacht, ich könnte mal öfter wieder darüber sprechen oder mir darüber Gedanken machen, wofür ich eigentlich dankbar bin. Oh, sorry, ich dachte gerade, ich bin auf eine Schnecke gelatscht, aber das war eine Wurzel. Ja, wofür ich dankbar bin. Ich bin sehr, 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 sehr dankbar für meine WG. Ich lebe ja in einer WG. Und wir sind mittlerweile, glaube ich, 10 Leute. Und wir sind halt alle Freunde. Also es ist jetzt nicht so, dass irgendwer nicht mit uns befreundet ist oder wir mit irgendwem nicht. Das ist irgendwie alles, passt alles total. Und jetzt sind wir 10 Leute, 4 Hunde und noch ein paar andere Tiere. Also jetzt so Schlangen und so auch. Und naja. So schön hier. Das kann man, also ich finde echt, man kann es nicht richtig einfangen. Es ist viel schöner, als man es hier sehen kann. Und hier ist meine Powerlocke. Schön. Ganz schön.
Da ist wieder das Blatt im Wind. Witzig, ne? Crazy. Na gut. So sieht ein fröhlicher Hund aus.